Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ne? 1 Stunde 30. Wart e bissel. Ja, ich muss hier mal ein bisschen für Ordnung sorgen. So. Perfekt. Hier hammer Tee, hier hammer Holz. Dich leg ich hier her. Hier hammer noch e Fackel. Hier hammer noch ein Hier hammer noch ein Beil. Wart e bissel. Ich hab ja hier noch zwei eingesteckt, oder? Drei sogar. Ja, ich werd später ein besseres mitnehmen. Auf jeden Fall. Wow. Nein, die behalten wir uns. Den isst mal. Was war hier? Lassen wir derweil noch liegen. Zerlegen wir. Lassen wir. Wie schaut's hier aus? Sehr gut. Ah ja, das können wir. Genau, das können wir verbrennen. Hier hammer noch e bissel was. Weißt was? Ja, mach mal eine Stunde. Ja, ich weiß, sie kann sich nie konzentrieren, wenn sie durstig ist. Okay, legen wir hier her. Leder. Wo können wir Stoff hinlegen? Hier. Boah, 1 Stunde 30, ja, das muss man riskieren. Und wie wir das riskieren werden. Aktionen. Zerlegen. Ich will die Ausrüstung jetzt mal herrichten. Wart e bissel. Kann ich alles irgendwie... Ach so. Dafür tut sie aber den weg. Hä? Weißt was? Ich zerleg das alles mal. Ach so, sie hat dann Durst. Arme. Sie tut mir so richtig leid. Nicht. Ich hab auch Durst. Zerlegen. Jetzt schauen wir da mal. Perfekt. Da krieg ich zwei Stoff raus, das ist nicht mal wenig. Zwei Stoff, auch schön. Aktionen, da bissel. Das ist noch immer das Beste. Ein bissel. Ah, die hat sie angezogen, okay. Kann ich das andere zerlegen? Ah, jetzt braucht sie wieder was zu saufen. Ah, Mädchen, du machst mich fertig. Weißt was? Ich zerleg die trotzdem. Perfekt. Geil. Voll geil, Alter. Brauchbar. 1 Stunde 30. Wart a bissel. Wir werden ihr jetzt was zu essen geben. Den Fladen. Ich hoffe, sie vertauscht das nicht mit nem Kuhfladen. Denn das wär doof. Hier noch mal rein. Geil. Voll geil, Alter. Ah, okay. Ich will jetzt aber noch irgendwas tun lassen, machen, sollen, rollen. Ja. Ach so, hier liegt ja auch noch was. Weißt was? Ich riskier hier eine. Weil wennst schaust, rechts oben, es ist noch etwas zu früh, die Madame hinzulegen. Hier schaut sehr aus wie am Friedhof der Kuscheltiere, ja. So. Ja. So. Das ist der Friedhof der Kuscheltiere. Schusswaffenset würden wir benötigen. Hier. Na komm. Ja. Hier kann ich dann den Wolfspelz ablegen. Und hier, also wart, fürs Leder hammer hier einen Platz, genau. Ablegen. Ja, sorry, Mädchen, da musst du jetzt durch. Es tut mir leid, nicht. Iss das und dann gib einen Frieden. Lampenöl. Nein. Zedernholz, hier hammer genug, hier hammer genug. Was war hier herin? Die Grütze. Die Grütze. Überall alles doppelt gemoppelt. Ablegen. Ja, bisschen noch, bisschen noch. Sie ist mir noch nicht zu müde. Mehl. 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 93 %. 93 %. Wasser. Wasser. 94 %. Die Tee. 100, passt. Das hammer, das hammer. Ja, Wasser müssen wir kochen, auf jeden Fall. Kartoffeln werden wir uns noch machen. Was war hier herinnen? Das und hier war noch. Ah, hier liegt ja auch noch was. Müssen wir hier rein. Zunderbündel. Da brauchen wir. Hagebutten, 24, okay. Dann können wir die Hagebutten eigentlich derweil hier reintun. Genau. Genauowitsch. Bitteschön, Meisterin. Meisterin des schlaffen Hutes. Hammer nix. Passt, das. Den zerlegen wir, den brauchen wir nicht. Oder was wird der bringen? Wart a bissel. Achso, da würde ich Stoff benötigen. Hä? War die jetzt aus? Ich nehm mal an. Egal. Schlafsack, wo bist du? Hier. Verrecken wird sie uns ja schon nicht, oder? Nö. Ja, weißt was? Stopf sie rein, das Hundefutter. Auf dass du so geil bist. So. Ja gut, siehst, da ist sogar Flüssigkeit dabei. Ach, wie schön. Warten wir noch mal 2 Stunden. Warten wir noch eine Stunde. Warten ma noch e Stunde. So, mein Schatz, weil du so tapfer bist, hab ich mir was für dich überlegt. Oh, dann gibt's heute mal ein Kaiserfrühstück. Ah? Ja. Gibt es heute mal ein Kaiserfrühstück. Ja gut. Dann, wie versprochen, darfst du mal zwei Tassen Kaffee genehmigen. Na komm. Ja gut. Ah, ist das herrlich, herrlich, herrlich. Meine kleine geistige Blendgranate. Stoff. Ein Dreiviertelstunden. Ich leg noch mal zwei Holz dazu. So. Möchte ich was ausprobieren. Wo war denn dieser Anorak? Ah, Stadtparker. Da brauch ich drei, okay. Drei Stoff. Na gut, wenn du das so willst. Dass du mich nicht gleich killst. 56. Schauen wir mal. 91 %. Sieht ja fast wieder wie neu aus. Ah! Na, gerade noch so gerettet. Ja gut. Mädchen, ich bin so stolz auf dich heute. Hat ein bisschen was. Und für was hab ich da jetzt sechs Stoff verbraucht? Weißt was? Ich lass den aber hier. Und weil ich dir ein Kaiserfrühstück versprochen hab, kriegst mal eines. Das darfst dich mal fühlen wie eine Kaiserin. So. Gut, die brauchbaren Wanderstiefel. Dann brauchen wir jetzt ein bisschen Wasser. Ein Wasserchen. Wo haben wir's? Hier. Das tun mer gleich zur Ausrüstung dazu, die wir mitnehmen. Das, was wir mitnehmen, dann später rüber zum Rätselsee, stellen mer hierher. So. Dann eine Stunde. Perfekt. Wart, leg das bitte wieder ab. Ablegen. So. Hierher. Wo tu ich das Werkzeug hin, weißt was? Das leg ich ab. Jedes Mal, weißt, was ich mir grad vorstell? Jedes Mal, wenn ihr in mein Inventar schaut und das seht, ihr müsst euch ja denken, was ist er denn heut schon wieder für ein Depp? So. Wo waren denn die jetzt? Ach so. Will ja nicht alle rüber. So. Nehmen. Wie ist denn das gegangen? Aktionen? Ah. Mit was kann ich die? Ah, mit Metallschrott. Zu wissen, hammer ja. Benötigt einfaches Werkzeug. Das hammer ja auch irgendwo. Reparieren. Perfekt. Hä? Aktionen? Okay. Himmelarsch und Zwirn. Hab ich sie. Zwei Versuche gebe ich dir noch. Alter, willst du mich verarschen? Bisschen, gell? Du gehst mir auf den Zeiger, du gehst mir auf den Zeiger. Na bitte, warum nicht gleich so, ha? Scheißdreck. Okay. Dann legen wir das hier wieder ab. So. Dann lege ich das ab. Den Kanister. Dann lege ich ab die drei. Das nehmen wir mit rüber. So. Jetzt schau ich nur grad. Stangenschleife, getrocknete Rehhaut, Ahornschössling. Getrocknete Rehhaut. Zweimal getrockneter Darm und vier Ahornschösslinge. Eins, zwei, drei. Kack, da fehlt einer. Egal, wenn wir's jetzt nicht kriegen, dann in der nächsten Zeit. Da macht man nicht viel um und um. Okay. Schweindelfleisch. Ich lass die trotzdem noch ein bisschen stehen. Wurst. Löst sich eh in Wohlgefallen auf. Wir haben eh so viel Kaffee, kriegst mal zur Gönnung einen Eiskaffee. Ha, ha, ha. Wart a bissel. Das gibt's ja nicht. Irgendwo doch wohl noch so ein bescheuerter Korkkolben, Bartflechte, grüner Birkenschössling, Tannenast, Rohrkolben, Picknickplatz, Tannenast, Ahornschössling. Der ist hier hinten. Und hier ist aber keiner, gell? Glänzender Lackporling. Birke. Zedernast, Klettenwurzel. Werd verrückt. Ein bissel. Überleg gerade. Ich überleg gerade, wo am Rätselsee so ein Scheißdreck ist. Ich bin am Vorratsversteck vorbeigegangen, ehrlich? Müssen wir uns noch mal anschauen. Was kann ich denn sonst noch herstellen? Kann ja nicht alles gewesen sein, oder doch? Zeug, Haken. Ja, bis ich soweit bin, habe ich noch 30 Tode vor mir. Haken, improvisiertes Beil, improvisiertes Messer. Na toll, da brauche ich einen schweren Hammer, den habe ich, aber ich habe leider keine Ahnung, Revolverpatrone, Munitionswerkbank. Das würd mich interessieren, Ahornschössling. Ich hab nur eine Chance. Ich glaub, ich weiß auch schon, wie wir das angehen werden. Wart a bissel. Ja, sorry, das dauert jetzt ein bisschen. Und was ist, wenn dieser Ahornschössling nicht mehr dort ist? Die Werkbank. Das ist eine gute Frage. Wart a bissel, ich hab ne Idee. Ich hab jetzt wirklich ne scheiß Idee. Aufheben. 27. Kanackel, Kanickel, Bramsti Bamsti. Ja. Einmal. Zweimal. Dreimal. Und was brauch ich? Was kann ich mit den Birkenscheißern anfangen? So. Okay, Ahorn, Ahorn. Dieser ist bald trocken. Der Rest braucht aber noch ein bisschen. Okay. Kanickel, Kanackel, Kanuckel. Einen frischen Darm. Da wird's der Madame ums Herzerl gleich warm. Diese eine legen wir hier ab. Oder ein bissel. Legen wir hier her. Das ist so eine komische Hitbox. Das nehmen wir mit. Perfekt. Irgendwas muss ich jetzt aber mal ablegen. Aber nur was? Aber nur was ist die Frage? Nee, da kriegen wir sicher am Weg. Das heißt, ich leg das auch ab. Perfekt. Entscheidungen, Entscheidungen. Aktionen, ja. Das fehlt mir aber. Ich glaub, dass ich das vielleicht am Rätselsee drüben krieg. Was sagt die Uhr? Jetzt wird gleich wieder aufleuchten, diese Behandlung war wirkungslos und sinnlos. Sei's drum, im Leben macht man des Öfteren sinnlose Dinge. Nehmen wir das. Hä? Wo habe ich das Buch? Ich hatte noch ein Buch. Wo ist das? Nirgends. Ich hatte mal ein Buch. das hin? Ah, hier. Ja, passt. Erforschen wir noch ein bisschen was. Passt. Wir legen sie hierher. Muss hier sein. 12 Stunden. Warten wir mal ein bisschen. Und in der nächsten Aufnahme holen wir uns diesen Ahornschössling oder was das auch immer sein soll. Ich will das eine Teil bauen. Genau. Nein, nicht ablegen. Bist du doof? Ja. Ganz bestimmt. Gut. Also, ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß. Ich entschuldige mich dafür, dass sich das Ganze jetzt momentan etwas zieht, aber du siehst ja eh, es gibt so genug zu tun. Und diesmal möchte ich aber Rätselsee rübergehen und etwaig ein bisschen mehr vorbereiteter sein. Ja. So in etwa. Perfekt. Das können wir hierher. Die packen wir ein. Und das Holz können wir am Hinweg mitnehmen. Auch kein Problem. Weißt was? Diese Antiseptikumflasche stellen wir hierher. Okay. Gut. Und beim nächsten Mal, wie versprochen, werden wir uns dem Thema Ahornschössling widmen. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß hier an dieser ganzen Geschichte. So. Bis zum nächsten Mal. Baba. That you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I